So, jetzt san mer mal wieder da. Servus, grüß euch und habe die Ehre. Also, was gibt's heit bei mir? Frühschoppen gibt's bei mir. Und ja, ich spiel jetzt da eigentlich nur die Projekte, ein bissel chatten, ein bissel lachen, ein bissel bla, irgendwas. Ich hab heit tatsächlich nicht so viel Zeit, wie ich gedacht hatte, ja. Weil in der Schul haben se dann wieder einmal eine Schulung. Somit fällt die Nachmittagsbetreuung aus. Jetzt muss ich mein Kind dann ein wenig eher holen. Meine Kinder. Und ja, folgedessen haben wir jetzt einmal so ein Stündel, sag ich jetzt mal, bis um 10:30 so ungefähr haben wir Zeit, uns da ein bissel, ja, zu unterhalten. Das DLC von New York, von Battle of Brooklyn, also von Brooklyn, das DLC, das kommt ja am 27. Mai. Und ja, ich wart jetzt schon gespannt drauf. Ich hab jetzt auch erst ein Video gemacht. Mit den Neuerungen ist jetzt nicht wirklich was Neues drin, find ich. Aber man denkt, ja, für die einen oder anderen, die wo's noch nicht mitgekriegt haben, am 27. Mai kommt das DLC Brooklyn außer und dann schauen wir einmal, was da tatsächlich drin ist und wie das Ganze abhaut. Ich glaub, dass da einiges dabei ist, das wo, ja, wieder mal spielenswert ist, sagen wir so. Ein wenig, ja, ein frischer Wind in die ganze Gaudi da. Und ich hab das Wächter-Event jetzt da an und spiel das mit einem One-Shot-Build und versuch da mal die, was, Belobigungen verfügbar. Ich krieg Belobigungen, bist du blöd, oder? Ich versuch das mit dem One-Shot da durchzuziehen. Nicht abgeholt, ja, schau her, hab ich schon ein bissel was. Mal abholen hier da, so ein bissel. So. Ich hab jetzt tatsächlich auch noch nicht wirklich ein Build gebaut jetzt für das kommende DLC, weil ich mag das erst einmal anschauen, was da Sache ist und was man dann basteln kann, was für ein neues Gear das dabei ist und, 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 ja. Ja, weil ich schon gesehen hab, manche bauen jetzt schon Builds für das kommende Brooklyn DLC und ich weiß nicht, anhand vom PTS wahrscheinlich oder keine Ahnung, wie die das vorhaben. Ich mach das nicht, weil, ja, ich denk, man kann das erst bauen, wenn's dann auch wirklich im Spiel ist. Aber naja. Was haben wir jetzt da alles? Ins Inventar. Gott, Sonderlieferungen. Oh, was? New Wave Kappe. Von wo hab ich jetzt die her, bitte? Ich hab keinen Plan. Exotische und benannte und was der Teufel was. Da ist kriegst, ich weiß gar nicht warum. Komisch. Der Kurier. Brauchen wir unbedingt. So, und schon ist wieder alles voll und kann ich wieder nichts mehr aufmachen. Das könnten sie auch mal fixen. Was haben wir denn da überhaupt? Total für den Arsch erst. Ja. Ich brauch auf alle Fälle einen Stützpunkt. Wo ist jetzt der Mülleimer-Dingsbums hingekommen? Und weg ist es. Hallo? Da ist. So. Könnt's gern beim GLV-Server dazu joinen und mit mir in Voice ein bissel quatschen, gell? Ich hab überhaupt kein Problem damit. Man soll sich halt bewusst sein, dass man online ist und live und überhaupt, ne, soll man vielleicht einige Themen auslassen und nur über Spiel diskutieren, weil das hat man dann auch schon einmal und dann hab ich tatsächlich ausschalten müssen, weil der Gute hat sich dann nimmer eingekriegt. Und schimpft halt an der andere, das brauchen wir mir jetzt nicht. Muss ich mal da schauen. Was gibt's denn da Schönes? Aha. Der Cowboy-Hut. Ich weiß es auch nicht. Blöde Farb. Kann ich mal sagen. Selbst für Farbenblinde, das sieht der wieder gut durchdacht. So, was tun wir jetzt da? So, wie gesagt, jetzt muss ich zuerst einmal ein bissel was in die Kisten da reiklatschen, weil ich hab da überhaupt keinen Platz nicht und das geht mir tierisch auf den Zeiger. So, dann tun wir den ganzen Mist. So, den Mist. Haben wir da noch? Haben wir eh nix dabei. Aber was weiß ich, einfach einmal Lager voll machen. So, haben wir wieder ein wenig Luft. Ich brauch jetzt da Projekte, einen Stützpunkt, na, was? Wo hammer denn? Da hammer. Stützpunkt Invasion, Schwierigkeitsgrad höher oder net? Invasionsstützpunkt, okay. Invasionsstützpunkt, Tidal Basin war sowas, oder? Ja, sonst das war's dann. Ach, das freut's mich aber. Roosevelt, na, dann muss ma halt das spielen, gell? Boah. Traum. Schauen wir mal, ob wir das rocken können, das ganze Ding. Wenn einer mitspielen möchte, ja, bitte, danke, gerne. Und was geht jetzt da schon wieder oder geht jetzt da nicht? Eieiei. Und das haut auch, haut schon hin. Haut voll hin. Tidal Basin, ja, da schau her, da hammer ja. So, heroisch. Ja, was denn sonst? Legendär ist der Tageseinsatz. Na, das probier ich, glaub ich, allein net. Sie müssen die Virustatika bergen, bevor die Black Tusk sie an einen sicheren Ort bringen. Gehen Sie durch den Krater und finden Sie den Pumpenraum. Wir haben dort Sprengsätze angebracht. So, sollte jemand jetzt da sein, gell, kann gern bei mir dazuhupfen. Ich bin da sehr flexibel. Okay, und jetzt suchen Sie den Zünder. Die Explosion wird einen Einsturz verursachen, der Sie direkt in die Basis bringt. Ah. War doch Kisten, oder? Oder keine Kisten? Ah, war keine Kisten. War die falsche Leiter. War doch irgendwo Kisten. Ah, was weiß ich. So, einmal dahin, einmal dorthin. So, heint hab ich mal kein halbi Bier net da, weil ich muss dann heut nochmal in die Stadt fahren. Oh, wow, wow. Ja. Wo ist jetzt der hin? Also mit One-Shot-Build hab ich das definitiv auch noch nicht gespielt. Pa, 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 ha? Ah! Erwischt. So, und jetzt? War daneben. So. Nächster hier, selbe Dame. Experimentelle AEDs in der Nähe. Aha. Den hab ich grad gestreift. Jetzt aber, gell? Ah. War ja schon wieder umgefallen. Ja, guten Morgen. Was soll ich spielen? Den ersten Teil? Welchen ersten Teil? Ha? Sleepy King, den ersten Teil soll ich spielen. Den ersten Teil von was? Meinst du die Liedl oder was? Und das Spiel? Oder was? Oder wie? So. Ich hab jetzt da auf alle Fälle den ersten Teil schon mal geschafft, da von Tidal Basin. Das ist jetzt nicht wirklich anstrengend gewesen. Boah, ich hab schon wieder einen Kaffee getrunken, das holt's den Kopf nicht aus. Ist auch voll laut, oder? So, bin ich überhaupt da zu hören? Muss ich mal schauen, geht mein Mikro überhaupt? Ja, es geht. Dass ich wieder laber und hab keinen. Von Division. Ach so, du meinst Division 1 soll ich spielen. Alter. Oh na, da kenn ich mich irgendwie so gar nicht gut aus, muss ich sagen. Klingt vielversprechend. Vielleicht können wir so Ihren Funkverkehr. Warum bist du Fan von Division 1? Oder wie? Muss ich sagen, hab ich schon ewig lang nimmer gespielt. Ich glaub, ich weiß gar nicht mehr, wo man das einschaltet. Oh. Scheiße. Daneben. Lang. So, auch schon wieder durch. Warum soll ich den ersten Teil spielen, Meister? Wobei jetzt Meister um Gottes Willen keine Beleidigung ist, gell? Das ist eine bayerische Redewendung, gell? Nicht wieder eingeschnappt sein. Unbekannterweise. Aber Division 1 einmal zum Spielen ist vielleicht gar nicht so blöd. Jetzt muss ich schon wieder aufs Häusl, das ist unglaublich. Ja. Da. Du hast jetzt erst angefangen. Ja, das ist ja cool. Aber muss sagen, Division 1 hab ich tatsächlich auch nicht eingerichtet zum Streamen, aber es war da mal interessant, die Story von ganz Anfang, von Einser durchzuspielen, dann übers Zweier und ist ja nicht verkehrt, tät ich sagen, oder? Suchen Sie ein Terminal und verbinden Sie es mit ISAC. Ah, was, wie? Oh Mann. Daneben. Hä? Was hat denn der auf? Ich hab definitiv getroffen. Oh. Tot. Auch tot. Aber ich glaub, dass die Tage einige von ganz von vorn anfangen. Tät ich jetzt mal sagen. Weil, ja, es bietet sich ja an, gell? Wenn jetzt einer das Spiel noch nicht kennt, ich mein, das ist schon ewig alt, das Spiel, aber es ist irgendwie meines Erachtens unerreicht. Also, ich hab jetzt noch nix gefunden, was ähnlich wäre wie Division. Also, oft haben sie's probiert. Meiner Meinung nach sollte Ubisoft da ein Spiel rausbringen, das was auf dem Division 2 System basiert. Meinetwegen hätten die jetzt halt Star Wars zum Beispiel auf dem System von Division aufgebaut, wär das wahrscheinlich ein besserer Kassenschlager geworden, als wie's jetzt halt eigentlich ist. Also, ich bin zwar jetzt kein Star Wars Fan, aber ich kann mir's halt ganz gut vorstellen. Was hat er geschrieben? Bin auf dem DLC, ja, ich bin auch am Dienstag auf das DLC gespannt. Mal schauen, was da tatsächlich Sache ist, was dann rauskommt, weil recht viel hat der Yannick nicht auslassen, auch in dem Stream nicht, ein paar Sachen da, ich weiß von nix, ja. Hat er nicht wirklich geantwortet, sondern grad rumdumm geredet. Und, naja, da muss er mal schauen. Und teuer find ich's tatsächlich auch nicht. Ich find das eigentlich ganz gut, 15 Euro. Wenn's dann auch so teuer ist oder so billig ist oder wie man sagen möchte. Ich weiß jetzt gar nicht, was das Ganze miteinander kosten würde. Also wenn's jetzt Einser, Zweier und die ganzen DLCs alles miteinander kaufst, hab ich auch keinen Plan nicht, was das kostet, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich hab einen Haufen Geld gezahlt damals. Und folgedessen 15 Euro für neuen Content finde ich absolut in Ordnung. Ja, ich verhindere mal, was ich da kann. Oh. Wo ist er denn? Oh, daneben. Aber geh mal weg da. Genau. Wo ist denn der? Da ist er. Die Helis sind außer Gefecht. Wie zum Teufel konnte das passieren? Wir müssen das in den Griff kriegen, sofort. Kümmern Sie sich persönlich darum. Verstanden. Eine Schnipse. Aua. Lebensfunktionen kritisch. Ja, schon recht. Wo is denn der Techniker, der Depp? Er ist tot! Er ist tot. Piep, piep, piep. Wir haben uns alle lieb. Ah, da kommen sie ja. Oh, daneben. Und los geht's! Bap, bap. Da is er. Teifel mit en Teifel. Des gibt's doch net, oder? Wo is er denn? Da is er. Er schaltet mich aus, das hat net so hiegehaut. Wo is denn der? Wo schießt denn der her? Ich seh en net. Ah, da hinten. Klingt, als könnten Sie jede Hilfe gebrauchen. Draußen steht ein Unterstützungsteam bereit, aber Sie müssen es irgendwie durch das Haupttor bringen. Sniper Elite Reihe 1 Resistance durch. Muss ich passen, kenn ich net. Durch des, dass ich jetzt halt schon, boah, 5 Jahr in dem Spiel da häng, is des andere. Ich hab zwar e paar andere Sachen probiert, aber für mich persönlich is jetzt tatsächlich des Spiel des Beste, weil ich kann einsteigen, aussteigen, wann ich will, und da ich halt net über so viel Zeit an einem Stück hab. Und also die Leute, die wo mich kennen, wissen des, dass ich im echten Leben ganz schön eingebunden bin. Und des alles da irgendwie in Anführungszeichen nebenbei mach, ja. Und ja, bei mir steht halt erst einmal der Spielspaß im Vordergrund und nix anderes. Und da mit anderen Spiele kann ich tatsächlich, ich hab einige durchprobiert, das Avatar haben wir mal angeschaut und Indiana Jones haben wir angeschaut und ein paar andere noch. Und ja, ich weiß nicht, ich bin immer wieder bei Division gelandet, ja. Na gut, schauen. Ah! Bah! Schlecht für mich. Wo is jetzt der Dicke da hinten? System wiederhergestellt. Systemfehlfunktion. Aber grad nur so, gell? La, la, la. Backroll. Oh, jetzt is er hie. Die zerstäuben da irgendwie. Weiß aa net. Dann steigen se wieder auf. Ah, war schneller wie du. Dann haben wir den, oder? Das hat gesessen. Des darf ich aber aa sagen. Ah, da is noch einer. Du, guck. Ja, dann halt net. Des hammer schön. Die Geschütze am Haupttor nageln uns fest! Schalten Sie die irgendwie aus. Wir spielen Battlegrounds zum Beispiel, Shooter Rally, bunt gemischt, naja, genau. Was ich aa ganz gern gespielt hab, des war Most Wanted, also die Wir werden angegriffen. Stopp, Mann. Ich kann jetzt was so einer vor mir. Stell ich grad fest. Ja, Autorennspiele, aber da ich halt eh beruflich allweil im Lastwagen sitz, muss ich jetzt daheim net noch das auch noch spielen, sag ich jetzt mal. Aber das is auch. So. Schau ich wieder ein bissel bleed rundum. Was gibt's jetzt da so? Ah ja. Daneben. So. Aber wie gesagt, die Autorennspiele, was ich hab, die han schon so alt und die han auch teilweise online-trächtig und die gängen nimmer. Was spinnt denn der da umeinander da, Alter? Wahnsinn. Ah. Ja. Noch mehr einer. Tango steht wieder. Da rattert's aber ganz schön, wo han denn jetzt da hingelaufen? Oh, da is einer. Ich öffne das Tor, sobald der Bereich sicher ist. Ba, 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 ba. Mist. Suchen Sie die Virustatika. Feuern Sie ein Signal für das Unterstützungsteam ab, sobald Sie sie haben. Wir halten uns hier bereit und geben Deckung. Ja, und was soll ich dazu sagen, gell? Also, DLC is cool. Was rauskommt dabei, müssen wir schauen. Dass sie halt ein bissel ein paar Sachen von Division 1 übernommen haben, find ich auch nicht schlecht. Angeblich abgeschlossene Story. Also, hängt jetzt dann tatsächlich nicht wirklich zusammen, oder was sie gesagt haben. Aber ich muss sagen, ich bin im Englischen nicht so ganz so fit, ja. Also, man möge mir verzeihen, wenn ich da irgendwas falsch verstanden hab. Aber ich hab mir Mühe gegeben, also ich denk, dass das schon so ungefähr hinhaut, was ich gesagt hab. So. Okay, zuhören. Plan B. Wir transportieren die Virustatika per Luftkissenboot. Ich will die Zylinder auf verschiedenen Booten. Fangen Sie die Zylinder ab. Die Black Tusk dürfen keine einzige Probe rausschaffen. Scheiße, geht net. War ja klar irgendwo. So, wenn wir die Kisten noch mitnehmen. So is. Was is jetzt das da? Yarrow Holdings, bla. Weg. Mensch. Also ich weiß auch net, aber ich, wenn ich a Tass Kaffee trink, dann kann ich 10 bisseln. Unglaublich. Das ist echt lästig. Aber wirklich lästig. So, der eine oder andere Voice Channel, gell, GGP, Schmarrn, GLV, war, glaub ich, der da. Ja, genau, das war der Discord. Da kannst dann joinen. Der Link war bei mir im Kanal, da kennst auch mit mir labern, weil der Sprachkanal tatsächlich net gesperrt ist. Ich hab da kein Problem net damit. Man sollt sich halt nur bewusst sein, dass man dann live ist, ja. Vielleicht das eine oder andere dann net sagt. So. Was ist jetzt da? Kühlspeichergerät wurde entdeckt. Ein Kühlspeichergerät. Das müssen die Virostatika sein. Hallo? Hm? Aber daneben. Er ist so von selber verreckt. Hip, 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 hip. Hm? Sind sie denn alle? Irgendwie kemmen da aber auch wenige Adds, oder? Bild ma das ein. Wir bringen jetzt einen Zylinder an Bord. Boah. Hat tatsächlich net gelangt, gell? Bi, bi, di, bi, di, bi, bi. So, nu? Gut. Ah. So, das dazu. Mit Sniper hab ich das tatsächlich auch noch net durchgespielt. Bin gespannt, ob ich es überhaupt schaff. Letzte Sequenz ist interessant. Ich weiß nicht, ob ich das dann pack. Weiteres Kühlspeichergerät in der Nähe. Holen Sie den zweiten Virostatika-Zylinder. Gekühlter Speichergerät. Das Unterstützungsteam sichert so lange den ersten. Di, di, di. Keiner mehr da. Passt. Wyvern, der Feind hat einen der Zylinder und versucht, den anderen abzufangen. Haltet die Brücke und schützt den Zylinder. Dubi, dubi, noch einmal. Hm? Ich glaub, du spinnst ein wenig. Was? Wo? Störgerät? Hat der das Tourette-Syndrom oder was? Ach, noch. Das Syndrom. Erbitte Feuerunterstützung. Es sind Feinde auf der Brücke. Abgelehnt. Wir können die Virostatika nicht riskieren. Hab verstanden. Mein Körperschutz taugt nichts. Ja. Ah, daneben. Diep, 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 diep. Hm? Wo ist er denn? Da war er. Und ein Fassel spazieren geschoben. Ja. Hubschrauber. Hier, Thunderbird. Ich greife das Luftkissenboot jetzt an. Ach so. Negativ, Thunderbird. Die reißen sie in Stücke. Oleg. Kann den ganzen Tag so weitergehen. Ich schick sie jetzt los. System unterbrochen. System wieder online. System gedrosselt. So. Wie ich so viel Schaden mach, es is hauptsächlich das Event. Ich hab das Wächter-Event eigeschalten. Das da. So. Beim Wächter-Event werden die Kopfschüsse nochmal verstärkt. Also wenn du einen Kopfschusstreffer landest, dann wird bei dem Wiederbelebt das nochmal in die Höh gepusht. Das is einmal das Erste. Deswegen is so viel Schaden. Und zweitens is das das Sniper-Build. Ja, da is halt alles auf Kopfschussschaden ausgelegt. 296 % Kopfschussschaden. Ja. Dann, mei, die, was hammer da? Der weiße Tod, ja, hab ich auf Expertisen Level 23. Das macht nochmal ein wenig was aus. Dann spiel ich mit dem Visier, Kopfschussschaden, also von der Spezialisierung vom Scharfschützen. Und bei dem Set is es halt der Fall, dass du einmal einen Kopf treffen musst. Also der Schaden gang noch höher, abgesehen davon, aber ich hab's jetzt so gemacht. Du musst einmal einen Kopf treffen und dann is jeder andere Schuss, egal was du hischießt, ein Kopfschusstreffer. Und durch das Event verstärkt sich der Kopfschussschaden halt extrem, weil ich da die Serienmörder anhab und da heißt's ja eher, wenn du 150 % Kopfschussschaden hast, dann erhöht sich der Schaden auf 1250 % und das is dann der Rest. Also, ich hab schon Treffer gesehen, hab ich 70 Mille gehabt. Lustig bei der ganzen Geschichte is, wenn da so ein Dicker kommt mit der Railgun, dann, egal was du Schaden machst, haut's ihm zuerst einmal nur einen Helm weg und dann, sonst brauchst du noch mehr einen Treffer, dass du ihn ganz wegradieren kannst. Und das find ich irgendwie ein Blödsinn vom Spiel, weil wenn ich in echt mit einem sicheren Gewehr auf einen schieß, der wo einen Helm hat, dann reißt's ihm einen Helm mitsamt dem Kopf runter. Also, aber naja, es ist ja nur ein Spiel. Und das dazu, warum dass ich den Schaden mach. Das Set is auch ganz einfach zum Nachbauen und is tatsächlich auch in meinem Kanal als Bild verfügbar. Müsst grad einmal, One-Shot-Build heißt's, ein wenig umeinander tun und dann könnt ihr es nachbauen, da is das ganz detailliert, oder so gut ich kennt hab, beschrieben. Probe gesichert. Bringen wir sie raus. Verstanden. Gute Arbeit. So, ob ich da durchkomme mit dem. Es is halt auch eine brutale Übungssach, dass man, ja, wenn du den Flow verlierst, dann bist du ganz schnell auch am Arsch. Weil, ja, einmal falsche Taktik angewandt und verlierst deinen Kopfschuss-Buff sozusagen von dem Set und dann wird's haarig. Wir brauchen diese verdammten Virostatika. Ich soll weglaufen? Ich dachte, Sie würden mich besser kennen. Jetzt zum Beispiel kommt der Dicker und den schaff ich jetzt halt zuerst einmal nicht. Da brauch ich jetzt zuerst einmal einen anderen. Restlichen Virostatika auf dem Luftkissenboot. Das Unterstützungsteam schützt die Zylinder. Kann ich ihm das erste Mal nicht verpassen und jetzt halt muss ich einen Kopf treffen, weil sonst kann ich nicht weghauen. Jetzt hab ich einen Buff verloren. Jetzt hab ich auch nicht so viel Schaden. Und das wird mir jetzt zum Verhängnis werden. Ah ja, da noch erwischt. So, gut, da muss man schon aufpassen. Schaut dann natürlich, wenn ich immer triff oder das Richtige triff, schaut's natürlich wunderbar und gut aus, gell? Aber ja. Ist nicht alles Gold, was glänzt. Was ich aa noch sagen muss, bei dem Event is es total wurscht, was für einen dass ich triff. Egal, Hauptsach ich mach einen Kopfschusstreffer, ob gelb oder lila oder rot. Und wenn das ohne Event lauft, dann funktioniert das selb natürlich aa. Aber du musst aa tatsächlich als ersten Schuss einen roten haben, weil die anderen auf einmal nicht umhaust. Ich glaub, lila geht aa noch, aber gelb geht definitiv mit dem Set nimmer. Und ich spiel's halt allweil, wenn das Event an is, weil mir das einfach Spaß macht. Und um das geht's ja. Ja, gerne. Wenn's dir geholfen hat. 66 Mille, ja, das is ein Wahnsinn, oder? 97 Mille, Alter. Da geht's aber los. Das is schon heftig. So. Schon Wahnsinn, was da zusammenkommt, wenn man sagt, gell? Aber wie gesagt, normal is das nicht. Das is nur mit dem. Ja? Kuckuck. Du musst halt aa, wenn du irgendeinen großen Boss hast, zuerst schauen, dass du ein paar Adds weghaust, damit sich die Westen komplett aufbaut. Und dann kannst den Boss aa. Andere Waffen. Also, wie man da lesen kann, wenn du mit dem Hotshot spielst, geht's nur mit Scharfschützengewehren und, glaub, Gewehre. Ich muss selber noch schauen. Scharfschützen. Na, das geht tatsächlich nur mit einem Scharfschützengewehr. Aber du kannst eins nehmen, eigentlich wurscht, was für eins dass nimmst. Wenn du einen Schlagmann oder Ersatzschlagmann nimmst, den spielen aa viel. Den hab ich jetzt aber nicht dabei. Der hat mehr Schuss im Magazin, der hat praktisch das Scharfschützenmagazin und der lädt schneller nach. Du hast mehrere Schuss in einem Ding und einer schießt und lädt nach und beim anderen schießt vier, fünf Mal und dann lädt's erst nach. Es is Geschmackssache. Man muss nicht so spielen, wie ich spiel, aber es is einmal ein Anreiz, dass man's, ja, ein Anreiz zum Basteln, sag ich jetzt einmal, oder ein wenig so eine Richtlinie. Da haben wir jetzt die Carbon 700, die geht mit Sicherheit aa. Und wenn's Event an is, is fast egal, was für eine dass hernimmst, weil die den Schaden so stark pushen mit dem Event, dass du mit der Pistole sogar schießen kannst. Da brauchst aa keine besondere. Hauptsach bei der Pistole, oder was ich noch erwähnen müsste, dass das Set funktioniert, ist das Talent auf der Waffe. Und das ist Entschlossen. Also egal welches Scharfschützengewehr dass du nimmst, muss Entschlossen mit drauf sein, sonst funktioniert's nicht. Hab ich vergessen zum sagen. Und da hab ich eh schon wieder die falsche Pistole drin, seh ich grad. Mal die eine tun. Also es ist immer, die grausame Anordnung hab ich jetzt eigentlich nur dabei, dass ich auch ohne Buff schießen kann. Und die hat den Vorteil, dass halt Rüstung aufbaut, wenn ich irgendwo hinschieß. Also die hat mir schon öfters einmal den Arsch gerettet, aber da sagen auch alle, das ist ein Blödsinn oder es ist kein Blödsinn. Ich mach's halt so, wie ich damit umgehen kann, aber es heißt nicht, dass ein anderer so spielen mag oder kann. Ja, also das ist eben das Schöne bei Division. Du kannst es so machen, aber du musst es immer auf deinen Spielstil anpassen. Weil sonst wirst du nicht froh. Haben Sie Ihren Scheißverstand verloren? Wir müssen diese Arschlöcher ausschalten und genau das tue ich. Jawohl, Arschlöcher ausschalten, das können wir. Agent, verhindern Sie mit allen Mitteln, dass diese Raketen starten. Extra, wenn ich keinen Buff hab, hab ich jetzt grad 2 Mille gemacht. Und ja, das kennst du halt dann, gell? Raketenwerfer geladen. Verdammt noch mal, Wyvern! Aufhören! Negativ, Sir. Abgelehnt. Aber wie gesagt, schau das Video an. One-Shot-Build bei mir im Kanal. Ja, da ein paar andere, wo du mit Pistole schießen kannst und mit Gewehr schießen kannst. Suchst du eins aus. Wenn's Event aktuell ist, dann funktioniert tatsächlich ja jedes. Da kannst du, glaub ich, gar nicht so dumm stellen, dass das nicht hinhaut. Ich mag halt das, weil bei den anderen, da musst du immer einen Kopftreffer. Und da bin ich halt jetzt auch nicht der Beste. Und da bin ich jetzt gespannt, ob ich da durchkomm. Ziel erfasst. Leite Startsequenz ein. Gott. An alle, das ist keine Übung. Wir müssen das Gebäude evakuieren. Wiederhole, das ist keine Übung. Des, glaab ich, kannt a wenig schwierig werren, also. Kein Feind in Was, keine Munition? Ich glaab, dir brennt der Hut a wenig. Warum hab ich keine Munition? Ah! Warum hab ich jetzt keine Munition? Scheiße. Des hab ich jetzt, des war mei Fehler. Oh, jetzt muss ich da hintere. Wenn Sie diese Raketen nicht aufhalten, werden viele Menschen sterben. Und einer davon werde ich sein. Ja, des weiß ich selber a. Hä? Hammer dann schon alle? Ja. Er ist fertig. Siehst doch! Warum hab ich kei Ding nimmer? Jetzt hab ich wieder welche. Warum hab ich kei Schuss nimmer gehabt? Ich sorge für Feuerschutz. Dort, genau dort! Die haben einen Sani da draußen. War jetzt voll eng irgendwie. Notstromaggregat für Raketenwerfer aktiviert. Startsequenz eingeleitet. Aua. An deinen Tod werde ich mich erinnern. Das ist schon lange nicht mehr vorgekommen. Davon habe ich noch mehr auf Lager. Weiß jetzt a net, wie des gange is. Willst wohl die Kohlen aus dem Feuer holen, hä? Du Held. Hab jetzt des getroffe? Ach, mit dem ganzen Dingens da. Krieg nix mehr. Notstromaggregat für Raketenwerfer aktiviert. Startsequenz eingeleitet. Notstromaggregat für Raketenwerfer aktiviert. Startsequenz eingeleitet. Halleluja. Greif die Flanke an! Ich geb dir Deckung! Neutralisiere Ziel. Langsam nervst du. Schnell und schmerzlos ist keine Option mehr für dich. Kommt zu nah. Ein Mann am Boden. Eine Schusslinie hier. Deine schicke Ausrüstung nützt dir auch nichts. Du bist dran. Schwere Verwundung entdeckt. Die Sicht ist versperrt. Ich werde ihn ausgehen. Schaltet alle feindlichen aus! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Was seht ihr? Gebt alles! Oh je. Okay, ich schieße. Ich sorg für Deckung. Verfolgung nicht möglich. Mann verloren. In Sicht. Wyvern, wie ist der Status? Wyvern, kommen! Wyvern! Scheiße! Lebensfunktionen kritisch. Jetzt wird's lustig. Des is des, was ich gsagt hab. Wennst den Tab verlierst, bist am Arsch. Und drum eben die Grausame, weil die hat mer schon öfters an Arsch gerettet, aa wenn's net jetzt viel Schaden macht. Aber bei sene Sachen da, wenn ich dann aa net triff, Alter. War jetzt bestimmt schon e paar Mal verreckt. Hätt die net die Bonusrüstung, was da generiert beim Schießen. Systemfehlfunktion. Jo. Weil nur mit dem Scharfschützen war jetzt da total am Arsch gewesen. Und des is des, was ich gmeint hab. System reaktiviert. Wenn a viele sagen, des is e Schrottwaffe, aber so, wenn ma so spielt, is des echt Gold wert. So, brm, brm, brm. Hallo? Wo hab ich, die hab ich da hinten erschossen. Sammeln Sie die Virostatika ein, die Wyvern bei sich hatte. Sind da hinten. Somit haben wir das Title durchgespielt mit dem Sniper-Build. Cool. Die Virostatika-Zylinder sind gesichert. Wir sorgen dafür, dass sie ausgeflogen werden. Eigentlich gar net so schlecht. So, ausfliegen. Sir, ein feindlicher Helikopter nähert sich. Sollen wir ihn abschießen? Brauch noch Black Tusk Kopfgeldeinsätze. Und naja, schauen wir doch mal. Also das nenne ich Glück. Agent, Sie haben die Virostatika geborgen und einen wichtigen Black-Tusk-Stützpunkt ausgeschaltet. Und die Operationsbasis haben Sie auch noch gerettet. Unglaublich, Agent. Wirklich unglaublich. Aber es gibt noch mehr zu tun. So. Es gibt noch mehr zu tun. Ja, jetzt brauchen wir erst einmal das Weiße Haus. Ja, Sniper is so e Gschicht, das muss ma üben. Also mit einem Build, wie gesagt, einem vollen Kopfschussbuild, da kann ich jetzt tatsächlich aa net mit. Das is ebbs das, wo bin ich aa zu schlecht oder hab das Zielwasser net. Was haben wir jetzt da? Okay. 66 % Präzision, na ja, es geht ja. Werfen. Global, was haben wir jetzt da? Was is denn das? Brooklyn-Aktivierung. Was is denn das? Keine Ahnung. Was war denn das? Sind das die Kisten oder was? 42. Mal, holen wir uns da die Gehälter. Sie sehen gut aus, Agent. Schaust aber gut aus heint, ha? Ja, geh weiter. Ah ja. Ja, Gegenfeuer. Eine Elmo. Eine Klapperschlange schon wieder. Die hätt jetzt mit dem Hardcore-Charakter abholen sollen, ich Depp. Geht das überhaupt? Das geht schon wieder nimmer. So, Notfalltasche. Geölt, Adlerkrallen. Ja, gar nicht so schlecht gerollt, gell? Ja, hab ich eh braucht. So, dann haben wir da die Sankt Elmo. Schaden durch kritische Treffer, Gegenfeuer. Ungedeckter Schaden. Alter, die ist besser als wie die, wo ich hab. So. Bei Schaden auf ungedeckte Ziele, glaube ich, hab ich bei der Elmo, der Gegenfeuer nicht. Was ist die andere? Was hat Magazingröße? Ich hab's ja gewusst, dass das falsch war. Und die hat jetzt Schaden auf ungedeckt. Oleck, das wird wieder teuer, wenn ich die auf die ziehe. Ja, nein, nicht die. Ui. Ja, das ist dann doch was da. Schauen wir mal, was kann man da optimieren? Gängen mir natürlich die Dinger wieder aus. Die brauchst du eh nicht unbedingt gleich. Aber da gibt's ein gutes Build damit. Aber mir hab immer das Pech gehabt, dass ich einfach auf die Waffen das Schaden auf ungedeckte Ziele nicht draufgebracht hab. Und da möchtest dann schon verzweifeln, gell? Was haben wir jetzt da? Warum hab ich keinen Platz nimmer, weil da so viel Müll drin hängt? Ja, da muss man durch. Brr. Ist kalt da drin. So schaut das gut aus. Jetzt brauchen wir, haben wir gesagt, ein Kopfgeld noch. Ein Black Tusk Kopfgeld. Striker Team Kilo. Ah ja. Machen wir den einmal. So. Ja, gehen wir da hin, von da aus. Wurscht. So. Mal gleich mal, es ist voll. Das ist schon wieder scharf da draußen. Ah ja, hab ich eingeschalten, passt. Von dem her ist das Event aber echt genial, muss ich echt sagen. Mir gefällt's. Ja, gehört zu uns. Das Ziel ist in der Nähe, Sheriff. Ein Ziel ist in der Nähe. Gut. Und wie schaut es da aus? Scheibengeister. Die falsche Waffen in der Hand, mein Gott, na. Was bei der Grausamen aa noch der Fall is, dass die Leit, oder dass du's markieren kannst, wennst draufschießt und die Waffen wechselst und dann gleich schießt, hast du aa erhöhten Schaden. Das is vielleicht aa noch so a Thema. Wer hat sich denn da schon wieder angeschleicht? Wer mischt sich denn da ei? Sag einmal. Was hast du denn erwartet? Wird net eigemischt. Da wird sich net eigemischt, hast gehört. So. Ab durch die, ah, da is wieder alles zu, oder? Ah. Wieder retour, genau. Waffe bereit. Das ist das Ziel, Agent. Da. No, bleibt er wieder hängen. Ziel erledigt. Gute Arbeit. Kannst dich nicht verstecken. Kommt's nächster her da. Kein Ziel auszumachen. Alle kaputt? Okay. Dann geht's da weiter. Mache marsch. Leck, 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 leck. Ziel gesichtet, Agent. Systeme gedrosselt. Komm über die Flanke! System wieder online. Ziel neutralisiert. Sehr gut. So. Danke, dass Sie uns beschützen. Was dazu? Jo. Pause. Ja, so weit, so gut, ne? Was hammer jetzt da noch? Black Tusk, Aktivitäten und Kopfgeldeinsätze. Noch mehr Kopfgeldeinsatz. Eieiei. Schauen wir mal. Team Zulu. Team Zulu. War net so weit weg. Aber Mann, ich hass das Gelände, das is echt schwierig. Erstickt daran! So, jetzt wird's 10:30. Jetzt muss ich dann das Kopfgeld mache noch, dann muss ich ausschalten. Das Ziel befindet sich in Ihrer Nähe, Agent. Und dann hammer dabei schon mal wieder durch. Das Projekt abgeschlossen. Feindlicher Kontrollpunkt in der Nähe. Wenn ich's dann aa pack, oder Gaude. Scheiße, ich bräuchte mal eine Pause. Feuer So, dann geht's da hinten auße und irgend wieder eine. Ah. So. Gibt's halt Loot. Passt a. Da oben auf, oder was? Jetzt schon wieder los, dass ich am Weg net weiß. Ah, das war's net. Ah, Hilfe, ich will da raus. Komm ich jetzt da hin? Ah, da. Wo sind sie denn? Ah, da. Ah, Mist. Scheiße, ein Toter! Tango ist noch aktiv. Ja, hör auf. Mein Gott, na. Jetzt kann ich wieder retour rennen, oder was? Da durch. Ah ja. Ich hab Besseres zu tun. Das ist Ihr Ziel. Sie haben das Ziel erwischt. Gut gemacht. Ziel neutralisiert. Sehr gut. Sie haben das Ziel erwischt. Gut gemacht. Wieder einer weniger. Gute Arbeit. Wieder einer weniger. Ja, passt doch. Wo bist du denn hin? Wer sucht mich? Ja, genau. Ziel identifiziert. Aber da ist zu. Warum ist da zu? Der Nächste zerfetzt dir den Darm. Das glaub ich nicht. Echt da oben? Geht denn das nicht? Ah, da. Kann ich da nicht runter, Alter? Wo geht's? Mann, ist so ein Schmarrn. Weiß noch net, wo die hieschauen, aber. Das war's dazu. So, jetzt brauch ich noch Black Tusk Aktivitäten neutralisieren. Elite-Patrouille, Outcast. Mist. Black Tusk. True Sons. Outcast. Outcast. Und dann noch Outcast. Outcast. Aktivitäten. Ach, da is, wo is denn das? Stützpunkt, da, wo is denn der Hund vom Raycon? Aktivitäten der Black Tusk. Oh, leck. True Sons? True Sons? True Sons? Mal da hiespringen, vielleicht resettet's da irgendwas. Ha! Da war der Loot Goblin. Agent fordert Verstärkung an. Feindlicher Kontrollpunkt wurde entdeckt. Auch irgendwas mit Black Tusk. Hammer nix. Black Tusk Aktivitäten neutralisieren. Da muss auf der Map irgendwas mit Black Tusk sein, das gibt's ja gar net. Black Tusk, da hammer's. Da hammer's dann schon aa. Hab Ziele. So. Sich nähernde Feinde erkannt. Zugangsschlüssel entdeckt. Dann hätt ma da den Behälter. Is aber jetzt wenig, gell, aber. Voll konzentriert bei der Gschicht. So, was haben wir da noch? Ja, sag einmal. Bleib da stehen. Registriere zusätzliche Feindkontakte. Ja! Zeit zum Töten! Granate fliegt! Einfach nochmal! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Virus, servus. Vorsicht, Granate! Stirb, Arschloch! Hallo? Jo, servus. Servus. Ich bin auch mein Mikrofon umstellen. Also ja, bin aber nimmer allzu lang da, weil ich muss heit ein wenig eher fort als wie gedacht, gell? Weil ich mach jetzt das nur noch fertig und dann bin ich schon dahin, weil ich meine Kinder eher holen muss. Weil da ist wieder irgendwo eine Schulung von den Lehrer und die hat dann eher aus. Ach, aber gut für die Kinder, wenn sie nicht so lange in die Schule müssen. Gerade Ah ja, das stimmt schon, ja. Aber hätt jetzt nicht unbedingt, war jetzt nicht im Moment krankgeschrieben, hätt man schon wieder ein Riesenproblem. Au. Ja. Agent außer Gefecht. Agent verstorben. Jo. Wo ist denn der? Den erwisch ich schon die ganze Zeit nicht da, den Penner. Sofortige medizinische Hilfe. Ah, jetzt hat er mich erwischt. Oh, scheiße. Agent getötet. So, in dem Sinne beende ich jetzt aber auch den Stream, weil ich weiterfahren muss. Ich bedanke mich für jeden einzelnen Zuschauer und wünsche euch was und man hofft, man sieht sich dann beim nächsten Mal. Schaut bei mir im Kanal einmal vorbei, vielleicht ist das eine oder andere für euch mit dabei. Und ich wünsche euch was. Servus dann, servus.